Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Wo sind alle unsere Gusenbergs eigentlich, hä? Ja, weg. Schau dir mal, ja. Aber ich finde es ein bisschen schade, dass alles rausgenommen haben, irgendwie. Also, Tag habe ich schon geil gefunden. Fang. Akku. Du musst auch einen Salto machen. Hände hoch oder es knallt. Du kleiner Puto. Bre, was ist das da unten? Was? Was? Ist doch heavy, oder nicht? Hast du das gesehen, Bro? Schau genau. Was denn? Ah, Mr. Gay! Was da? Ja, aber das ist, weißt du was? Nein. Ja, wirklich, Alter. Ist doch heavy, oder nicht? Nein, Mann, das sieht ja aus, als würdest du Schwänzlutschen gehen um die Ecke, Alter. Gemacht worden. Oh, hier, hure Party, Mann. Hey, Sisi, wie geht's? Und, wie sieht's aus? WhatsApp Nummer. Hopp, sofort. Klar, sag mal Meine deine Nummer. Perle. Meine Nummer ist 0777 757. Ich glaube, Barbara Blocher. Sofort jetzt WhatsApp-Nummer geben hier, oder? Das ist nicht so gesprächig. Ja, ist auch nicht mehr da. Hey Tony, gib mal einen Joint. Hey Tony, du Wichser, du hast Pepsi gesagt, Mann. Gib mal Pepsi zurück, du Siech. Hey Tony, du hast noch meine Gusi, Mann. Wir werden reinschrauben, wenn du unsere Pepsi geklaut hast, du Wichser. Tony, wie viel Bier? Tony, wie viel Guten Bier? Tag miteinander. Ist der Tony Guten da? Tag. Er Ich hat such den noch, Tony. er hat noch Ja. etwas Illegales von mir, darum, wegen dem frage ich. Ja, ist da, aber ich bitte, unser Gebäude zu verlassen. Aber kannst du ihm bitte sagen, es hast noch Pepsi gegeben, weil sonst kommen keine Krügel. Ja, und sag ihm, der Lastwagen mit der Waffe wartet draussen auf ihn. Ist gut. Gut, Ich kann ja. jetzt nicht die ganze Zeit rumkommandieren und dann einfach nicht da sein, wenn das Zeug parat ist. Ja, und Okay, nicht, aber und nicht, dass ihr ihn nicht annehmt, nur weil er korrupt ist und so. Er ist echt ein guter Mensch und so, aber Eigentlich ist es schon gut. Gut, ja. Ja, aber auch ab und zu tickt er ein bisschen und so und konsumiert und trinkt viel Bier vor der 12 Ja, vor allem am Wochenende ist ab und zu schlimm. Ja, am Wochenende ist, wenn wir gar nicht darüber reden, reden vom Montagmorgen. Vor Ah der ja, das 9. ist natürlich auch schlimm. Also bis um 9 Uhr hat er aber schon das Gas schon gesoffen und so. Und dann ab der 12 Ab der 12 geht's richtig ab. Dann nimmt Aber kein Feldschlössli, sondern so Gralsburger, oder? Ja, ne, oder so 8,8%. Weißt du, Ja, das oder ist der Tellbier, man, ich so. Genau. Okay. Und was ist gibt's gut. noch? Ja, eben, und nebenbei tut er ja noch ganz gerne Joints rauchen mit mir zusammen. Und so, ja, darum, eigentlich kann ich mal fragen, ob er nicht einen Joint hat für mich. Oder mindestens Papes. Oder wenigstens einen Faden legen, Mann, ich bin süchtig, ich blase ihm sogar einen. Kannst du ihm das ausrichten? Würde ich ihm doch sagen, aber ich bitte euch jetzt, das Gebäude zu verlassen. Perfekt, ich danke Ihnen für die Hilfe. Andere Frage. Er sagt die ganze Zeit, es stinkt, aber gell, es stinkt nicht. Schmeck mal. Oh, Stinkt's? Überleg, Mann. Nein, Oh, ich weiß nicht, Alter. Ja, was soll ich machen? Hast du Alle, das letzte gewaschen? alle meine Ex-Freundinnen, Mann, alle meine Ex-Freundinnen haben mich verlassen, Bro. Ey, jetzt habe ich Wohnungen verloren. Bro, wo soll ich duschen? Wo? Wo? Soll ich hier bei dem Bro, Wallah, Polizei... Bruder, komm ins WC, ich zeig dir, wie Gebetswäsche geht. Soll ich hier bei dem Wasser, bei Polizei hier? Da, Ich waschen, zeig warte, dir, wie ich du mach. Gebetswäsche machst, dann bist du endlich wieder rein. Und du hier waschen beim Das ist Wasser. Waschi Haram, was du gerade machst. Morgen zusammen. Salam alaikum. Nee, Cousin! Was hast du für Hey, ein was? Outfit, Mann? Shit. Oh, ein freshes Bro. Sieg. Er hat seine Schuhe verkauft für 2 Euro. Hey. Man muss schauen, wie man zum Oberteil kommt. Mann. Das Ah. ist keine Mann. Werde ich einfach so Kopf. Aber Hauptsache, du hast Tattoos. Ja, die habe ich weißt du, kaputt. Bro, das ist Waschi Haram Tattoos. Ja, Schau mal ich den Harami an. Aber er ist jetzt zum Islam konvertiert, hat er gesagt. Ja, das ist normal, Mexiko, weißt du, Mexiko. Wir sind mit 60 wenn wir schon die ersten Tattoos anfangen zu stechen, wegen Schmerz. Painkiller. Maschine. Ja, let's go! Weißt du, wer das Hopp, in die Stadt IB. gebracht hat? Hopp, IB. Top Nein, IB. nein, was IB, Mann? Top Lass mich Zürich. ab. Ja, Top Mann. Zürich. Top Zürich. Junge, Junge. Nö, nö, nö. Lö, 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 lö. Kater is back, juhu, yeah, Kater, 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 Kater. Elek Toni. Also, geh aber, du bist schwer, Mann. Bro, wie kann ich